Plish bek, man. Aber ich ärger mich so mit meinem neuen Handy, also ich hab mir vor eineinhalb Wochen ein Smartphone gekauft, vorher hab ich 10 Jahre gehabt, so ein ganz ein kleines, hat ausgeschaut eigentlich wie ein Eisenmaus, so ein kleines, ja, so ein dunkelgrau, also ein kleines Arschloch-Nokia-Handy. Und mir tut leid, dass mir halt 10 Jahre Smartphone-Erfahrung angingen. Mir hecheln die Kollegen, die Haberer alle natürlich, weil ich jetzt ein bissel plump bin, überhaupt auf der Tastatur dieser Handys, ja. Und schaut euch einmal diese kleine Arschloch-Tastatur an, ja. Ich mein, ich hab eh nur Food-Finger-Händ, ja. Aber dennoch, ja, ich muss als Lagerarbeiter unter der Woche schwere Kisten zahn und grobschlächtig arbeiten, beziehungsweise halt, und da hab ich nicht so feinfühlige Finger und so wie die Gymnasiumsschüler oder Studenten vor allem oder die Büroradler, ja, die was da nur dumm tippen können, eh nix anderes im Schädel haben als das depperte Handy, wurscht, ne? Und ich muss mich da halt anärgern, ich brauch für einen Text vielleicht zehnmal so lang, wie wenn ich in der U-Bahn beobachte, die jungen Leute oder auch ältere Leute, die was halt aber eher keine manuelle Tätigkeiten ausführen oder gemacht haben. Wurscht, bla bla. Und ich sag immer so, der Hersteller, die Ingenieure, diese Bachelor, Master, die das erfunden haben, du kannst das nicht vergrößern, du kannst die Schrift kannst vergrößern, aber du kannst nicht die Tastatur vergrößern. Nämlich umgekehrt, wirklich bei jungen Leuten, die sich total auskennen, Smartphone, die sind mit Smartphone auf die Welt gekommen. Und ich hab gesagt, nein, das ist nicht möglich. Und dadurch möchte ich gern den Hersteller oder den Verantwortlichen für diese kleine Tastatur, ja, das Handy in die Fresse hauen, ja, dass ihm die Scheißnas beim Hinterkopf ausschießt. Das Arschloch, das Verschissene, denkt nicht an die Leute, was vielleicht ein bissel schwerer arbeiten müssen. Und dann haben wir nicht so kleine Food-Finger und haben wir dumm tippen. Das, egal, das gehört, ja, das gehört den Verantwortlichen in die Fressen, ins Gesicht geschoben, eben, dass der Schädel ausschaut wie ein Löschblau, ein blutiges. Also, danke fürs Zuhören. Bim, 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 bim. Und